Test. Funktioniert alles? Test. Hallo? Hallo und herzlich willkommen. Ich spiele heute übelst toughes Horror-Game anscheinend. Slender, The 8 Pages. Gemeine. Ich hab das Game noch nie gespielt, ich hab absolut keine Ahnung. Okay. Collect all 8 pages. Ooh, okay. Ich habe keine Ahnung. Oh, okay. Da ist ein Baum. Bruder, es gibt mir der übelste. Brudi. Kranke Textur. Ja. Ich hab keine Ahnung, was ich jetzt machen soll. Okay. Ja. Okay. Hallo? Ah. Ein Auto. Okay. Interessant. Leave me alone. Erste Seiten. Hallo? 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 Hä? Oh. Oh shit. Morgen. Musst du weg. Hm.
Interessant auf jeden Fall. Ich glaube, da finde ich die zweite Seite. Alter! Hab ich mich geschreckt. Oh, komm her. Geh mal rein da. Komm her. Hä? Komm her. Ja, komm her. Ja, komm her. Oh. Hallo, komm her. Komm her. Ja, komm her. Was kannst du? Click to continue. Ja, mit dem soll es gewesen sein. Relativ lustiges Game.